Servus zur Geschichte von Bayern und zur Geschichte von unserer bayerischen Fahne, der weiß-blauen Rautenfahne, möchte ich heut ein bissel was verzählen, weil das ist eng miteinander verbunden und die bayerische Geschichte ist jetzt nicht so umfangreich. Eigentlich kann man recht schnell ziemlich viel drüber lernen, weil die wichtigsten Daten sind eigentlich schnell erklärt. Bayern ist ab 1180 von die Wittelsbacher regiert worden. Die Wittelsbacher, die sind aus Aichach ursprünglich, da ist die Burg Wittelsbach, da kommen die her. Und die haben Bayern für schlappe 738 Jahre lang regiert. Mal als Herzog, mal als König, sogar Kaiser hat's gegeben von die Wittelsbacher, aber praktisch ununterbrochen von 1180 bis 1918 haben die Wittelsbacher Bayern regiert. Die ganzen bekannten Leute, wo man so kennt, Ludwig II., unser Märchenkönig, das war ein Wittelsbacher. Und die Sissi, die ja aus Bayern gekommen ist und da den österreichischen Kaiser geheiratet hat, auch die Sissi war natürlich Wittelsbacherin. Die weiß-blaue Fahne war das Zeichen von die Wittelsbacher, hat ursprünglich mal 1200 noch was dem Grafen von Bogen gehört, das ist in der Nähe von Straubing, aber dem sein Erbe ist irgendwann auch an die Wittelsbacher gefallen, da schon ziemlich bald, und ab dem 14. Jahrhundert war dann praktisch schon die weiß-blaue Raute das Erkennungszeichen von die Wittelsbacher und ist es auch geblieben bis 1918 eben König Ludwig III. abdanken hat müssen nach der bayerischen Novemberrevolution. Und dann ist der Freistaat Bayern entstanden. Praktisch seitdem sind wir eine Demokratie und auch der Freistaat Bayern hat eben dann die weiß-blauen Farben übernommen, hat zwei offizielle Fahnen eingeführt, die eine in der Mitte geteilt, oben weiß, unten blau, und die andere eben diese traditionelle Fahne mit die weiß-blauen Rauten, die eben vorher auch schon die Wittelsbacher gehabt haben und die dann, kann man sagen, schon 800 Jahre lang das Zeichen ist für Bayern. So, also wenn man die bayerische Geschichte dann so ganz kurz zusammenfassen will, dann ist das Wichtigste wohl, dass man weiß, dass die Geschichte von Bayern sehr lang und sehr eng mit dem Hause Wittelsbach verbunden ist und dass eben die Wittelsbacher und hernach auch der Freistaat schon allerweil die weiß-blaue Rauten als ihr Erkennungszeichen haben. Danke. Ja, das ist jetzt das fünfte Video, wo ich mach auf Bayerisch, und ich hoff, den einen oder anderen gefällt's. Ich möcht mich jetzt mal kurz vorstellen, ich bin der Mani. Ich komm eigentlich aus Oberbayern, wohne aber jetzt halt in Niederbayern und ich bin stolz drauf, dass ich ein Bayer bin.